Ich spreche jetzt das Gedicht Aufhebung von Joachim Ringelnatz, damit die geneigte Leserschaft das nicht selber lesen muss. Und damit es nicht so langweilig ist, habe ich gedacht, ich atme ein bisschen Helium ein von unseren Partyluftballons. Okay, Aufhebung. Ich lasse das Schicksal los. Es wiegt tausend Milliarden Pfund. Und, die zwinge ich doch nicht, ich armer Hund. Wie es rutscht, wie es fällt, wie es trifft. So warte ich hier. Wer weiß denn vorher, wie ein zerknittertes Zeitungspapier weggeworfen im Wind sich verhält. Wenn ich noch dem oder jener, zum Beispiel dir, Freude bereite. Was will es dann heißen? Er starb im Dreck. Ich werfe das Schicksal nicht weg. Es prallt mich beiseite. Ich poche darauf, ich war manchmal gut. Weil ich sekundenlang redlich gewesen bin. Ich öffne die Hände. Nun saust das Schicksal dahin. Ah, mir ist ein Geheuerbange zumut. Ciao. Vielen Dank.